So, ich bin dann mit meiner damaligen Freundin, der Lino, von Oregon erstmal zu ihren Eltern. Die wohnten im Staat Oregon in der Nähe von Portland, im Wald. Die Eltern waren beide Hippies. Das war herrlich. Da sind wir ein paar Wochen geblieben und dann nach New York. Und zwar wohnte dort die Schwester von der Lino. Da hat sie sich dann einen Pass besorgt. Die Amerikaner, die hatten ja damals auch, viele von den Amis hatten keine Pässe. Die hat sich dann einen Pass besorgt und dann sind wir erstmal nach Deutschland umgesiedelt. In Deutschland bin ich dann Taxi gefahren und sie hat für amerikanische Firmenbosse die Häuser geputzt in der Zeit. Und das war 1985, dann sind wir nochmal nach Nepal gefahren, wo der Osho gerade war, hatte ja ein kurzes Gastspiel, so 3-4 Wochen oder so, da sind wir hingefahren. Und danach dann anschließend wieder nach Deutschland, haben dann da bis Anfang 1988 gelebt. Ich immer Taxi gefahren und dann wieder weg nach Bali, nach Thailand, wieder zurück, wieder Taxi gefahren. Und irgendwann war dann der Osho wieder in Indien gelandet, wieder in Pune, wieder im Ashram, wo das früher schon alles angefangen hatte. Und da sind wir dann gemeinsam hingefahren. Dort haben wir uns dann getrennt und dann habe ich meine spätere Frau dort kennengelernt, die Chetna. Die ist dann mit mir nach Deutschland gekommen für ein paar Monate. Das hat ihr aber nicht so gut gefallen in Deutschland. Sie kam da nicht so recht zurecht. Und dann sind wir wieder nach Indien gefahren, haben wieder ein paar Monate im Ashram gelebt. Ich habe dann, das war dann 1989, als Leibwächter vom Osho gearbeitet. Das war auch eine lustige Erfahrung, weil ich überhaupt kein Training habe in Kampfkunst oder so. Ich habe mich immer gefragt, wer denn jetzt eigentlich wen hier bewacht. Man hat da gesessen und der hatte so eine starke Präsenz. Das war wie auf LSD. Man hat da gesessen, man hat Sachen gesehen, die gar nicht da waren und total psychedelisch. Und irgendwann haben wir dann gesagt, okay, jetzt machen wir mal was. Jetzt fahren wir nach Japan. Das war dann mein erster Trip nach Japan 1989. Und die Chetna war aus Sapporo, Hokkaido, die nördlichste Insel in Japan, die so direkt unter den Kurilen liegt. Da sind wir hingefahren. Das ist Pionierland. Die Eltern waren sehr aufgeschlossen. Die haben uns da mit offenen Armen empfangen, ganz untypisch für Japaner. Wir durften sogar bei ihr im Haus zusammen in einem Zimmer schlafen, obwohl wir nicht verheiratet waren. Und dann sagte sie, ja, du hast hier 2 Möglichkeiten. Entweder kannst du als, ja, wie nennt man das, als Animier-Ausländer in einem Café arbeiten, das heißt, oder in einer Bar, du setzt dich dahin und weil du da sitzt, kommen ganz viele Leute und trinken sich ein Bierchen, um mit dir sprechen zu können. Ich war damals total schüchtern, ob ihr das glaubt oder nicht, ist aber tatsächlich wahr. Und da habe ich gedacht, nee, das kann ich nicht. Und die andere Möglichkeit wäre gewesen, in einer Sprachenschule zu arbeiten. Das habe ich dann gemacht und kurioserweise funktionierte alles wie am Schnürchen. Wir kamen da an, die ersten Wochen bei den Eltern, dann bot uns jemand eine Wohnung an, direkt nebenan, die haben wir genommen, dann hat uns jemand ein Auto geschenkt, alles lief wirklich wunderbar, dann habe ich noch ein Motorrad gekauft und alles war super. Die erste Sprachschule hat mich direkt eingestellt und da habe ich dann erstmal als Englisch und dann als Deutsch- und Englischlehrer gearbeitet, weil ich keine Ahnung hatte von Grammatik, habe ich erstmal studiert ein paar Wochen lang und habe dann da eben, wie gesagt, die beiden Sprachen unterrichtet. Weil wir aber nicht verheiratet waren, konnte ich dann immer nur 6 Monate in Japan bleiben und bin dann immer kurz vor Ablauf der 6 Monate nach Korea gefahren für ein paar Tage und dann wieder eingereist und dann sind wir nochmal nach Indien gefahren und bei diesem nächsten Indienaufenthalt, das muss 1991 gewesen sein, da hat dann ein Freund von mir, der inzwischen leider verstorben ist, mit mir
praktisch so eine Psychoanalyse gemacht. Monatelang. Wir sind da jeden Tag zusammengetroffen. 2, 3, 4 Stunden lang hat der mein ganzes Leben auseinandergenommen und mir geholfen, weil ich so verloren war. Ich wusste nicht so recht, was ich wollte. Mir geholfen, meinen Weg zu finden. Und dann haben wir entschlossen, okay, wir fahren jetzt wieder nach Japan. Nee, stimmt nicht. Wir fahren erstmal wieder nach Deutschland. Da hatte ich dann einen Job bei der Nova Film und habe eine Krimiserie mitgedreht, die hieß Airport irgendwas, mit dem Hans-Jörg Felmi damals. Und dann sind wir von dort aus wieder zurück nach Japan, haben auf dem Weg dorthin sind wir in die USA, haben da ein Jahr fast nochmal gelebt zusammen, haben dort geheiratet und dann, wie gesagt, nach Japan und haben dort dann unsere Sprachschule aufgemacht. Das war ein Riesenabenteuer. Die Chetna wollte das unbedingt, die wollte ihre eigene Schule aufmachen und wie wir das dann gemacht hatten, hatten wir es natürlich total unterschätzt, dass man da sehr eingebunden sein würde. Und ich war dann, glaube ich, die ersten 3 Jahre von 1991 bis 1994 unheimlich busy, unheimlich eingebunden in die ganze Sache. Nach 2 Jahren, also 1992 im Ende 1992, rief dann mein Bruder an, der Raj oder Martin, und der sagte, du weißt doch, ich mache seit Jahren Reiki. Sag ich, ach, das wusste ich gar nicht, dass du das machst. Du sagte, ja, das mache ich und ich habe irgendwie das Gefühl, ich muss dir das beibringen, das würde dir gut tun und ihr habt ja da so viel zu tun und vielleicht könnt ihr damit auch noch ein bisschen arbeiten und das ist vielleicht gar nicht so schlecht. Dann habe ich gesagt, weißt du was, ich habe vor Jahren schon mal versucht, Reiki zu lernen, damals in Pune, 1988, aber irgendwie hat das immer nicht geklappt. Immer wenn ich es machen wollte, waren die Gruppen entweder voll oder abgesagt oder der Lehrer war krank oder ich hatte irgendwas anderes zu tun. Das hatte immer nicht geklappt. Ich nehme das Angebot gerne an, aber ich möchte das nur für mich machen. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich muss mal wieder was für mich machen und mich nicht nur die ganze Zeit aufopfern für die anderen. Dann bin ich damals 1992 im Dezember, irgendwann Ende Dezember, nach Berlin gefahren und habe dann bei meinem Bruder Reiki gelernt. Der war der Auffassung, das müsste man so schnell wie möglich lernen. Reiki 1 heute, Reiki 2 morgen, Reiki 3 übermorgen. Das haben wir dann gemacht. Lehrerausbildung dann am Wochenende. Und dann bin ich wieder zurück nach Japan und musste irgendwie unheimlich lachen. Auf dem Weg zurück bin ich über Moskau geflogen und hatte da einen Aufenthalt in Moskau. Wollte mir dann noch die Stadt angucken und ich stehe da auf dem Flughafen. Da war so eine Gruppe europäischer Musiker. Einer sagte, wo ist mein Instrument? Ich will mein Instrument wieder haben. Was haben Sie mit meinem Instrument gemacht? Eine andere Gruppe, Inder. Wo ist meine Frau und meine Kinder? Ich habe die seit 3 Tagen nicht gesehen. Was ist denn hier los? Ich dachte, vielleicht lassen wir das mal mit dem Moskau-Besuch. Und ich fahre direkt weiter nach Japan. Sitze dann da im Flugzeug und denke mir, da ist jetzt ein Deutscher, der wohnt in Japan, der fährt nach Berlin, um eine japanische Heiltechnik zu lernen und dann zurück nach Japan, um die dort anzuwenden. Das fand ich total witzig irgendwie. Zurückgekehrt in Japan habe ich dann die ganze Familie gefragt, habt ihr schon mal was gehört von Reiki, was ist das? Keine Ahnung. Freunde gefragt, niemand wusste irgendetwas. Die meisten Leute, die so in der New Age-Szene unterwegs waren, die hatten dann gesagt, ach ja, das ist doch dieses Ding aus Amerika. Und ich dachte nur, Reiki, das kommt doch aus Japan, warum kennt das denn keiner hier? Ja? Und dann habe ich erstmal meine damalige Frau eingeweiht, Reiki 1 und Reiki 2 und Reiki 3. Und irgendwann kamen dann Freunde von uns auf uns zu und sagten, hör mal, du hast doch Reiki gelernt, kannst du uns das nicht mal beibringen? Das war dann so, ich glaube im April
es muss irgendwie im April gewesen sein des nächsten Jahres, also 1993. Im April habe ich dann angefangen, Japanern westliches Reiki beizubringen. Und da habe ich dann ganz schnell gemerkt, das macht Spaß, das entspricht mir. Ich hatte ja vorher jahrelang schon unterrichtet, Englisch unterrichtet, und diese Lehrtätigkeit hat mir halt dann beim Reiki auch sehr geholfen. Und irgendwann merkten wir, da tut sich was, und die Englischschule verwandelte sich immer mehr in ein Therapie- und Reiki-Zentrum, weil die damalige Usui-Gesellschaft nur im Untergrund unterrichtet hatte. Die waren nicht öffentlich, die operierten so wie eine Loge, da kam man nicht rein. Wir wussten ja auch damals gar nicht, dass es sowas überhaupt gab. Und alle anderen Japaner hatten westliches Reiki gelernt. Und das war so geschehen 1984, also 8 Jahre bevor ich da auf der Szene auftauchte, war eine Schülerin von der Barbara Ray, eine Japanerin, die hieß Mitsui. Die war aus New York nach Tokio und ich glaube Osaka gekommen und hatte dort Reiki 1 und 2 Kurse angeboten, aber nicht mehr. Und die Voraussetzung, um eine Lehrerausbildung zu machen, war damals, man musste Englisch sprechen, man musste einen Universitätsabschluss haben und man musste in die USA reisen, und das würde damals $10.000 kosten. Und weil das sich keiner erlauben konnte oder diese Voraussetzungen alle erfüllen konnte, haben die alle da gesessen und gewartet. Gedacht, vielleicht kommt jetzt mal irgendwann jemand, der uns das hier unterrichten kann. Und das war ich dann. Und da kamen die Leute aus ganz Japan an, aus Tokio, aus Okinawa, von überall her und lernten dann von mir Reiki 1, Reiki 2 und später auch Reiki 3. Wir haben das folgendermaßen gemacht. Wir haben erstmal Reiki 1 unterrichtet und haben dann die Leute erstmal 4, 5, 6, 7, 8 Monate warten lassen, haben denen dann Reiki 2 beigebracht, dann wieder so eine halbjährige oder längere Wartezeit dazwischen und dann die Lehrerausbildung. Das heißt, fast alle Japaner, die westliches Reiki unterrichten, haben entweder von mir direkt gelernt damals oder von einem meiner Schüler. 1994 hat dann einer meiner Schüler, der Toshitaka Mochizuki, bei mir angerufen und hat gesagt, weißt du was, ich habe die Telefonnummer von jemandem, die macht seit 65 Jahren Reiki, und wenn du mir versprichst, dass du nicht sagst, wo du die Nummer her hast, dann gebe ich sie dir. Ich war total glücklich, habe gesagt, ja, her damit, ich sage kein Wort. Und dann hatten wir diese Nummer von einer Frau Koyama. Wir hatten aber keine Ahnung, wer das war. Wir wussten nur, das ist jemand, der eben schon lange Reiki praktiziert. Die haben wir dann angerufen, das dauerte eine Weile, weil wir eben keine formelle Vorstellung bei der hatten. Das heißt, in der japanischen Kultur kann man nicht einfach jemanden ansprechen, einfach so, den man nicht kennt, in Bezug auf Reiki, aber auch in Bezug auf alles andere, sondern man muss immer von jemandem, der anderen Person bekannt ist, vorgestellt werden, und dann kommt das ins Laufen. Und der Toshitaka hatte ja gesagt, du darfst nicht sagen, von wem du die Nummer hast, also konnten wir nicht so richtig. Ich habe dann versucht, der Chetna sie dazu zu bringen, dass sie da mal anruft, und dann hatte sie immer irgendwelche Ausflüchte und sagte, nee, heute ist schon Donnerstag und wir haben so viel zu tun und ja, nee, heute ist kein guter Tag, und irgendwann wurde ich dann sauer und habe dann gesagt, hör mal, willst du mir nicht helfen hierbei oder warum rufst du nicht einfach mal an? Und dann hat sie mir das erklärt, dass wir eben nicht vorgestellt worden sind, und deshalb ist das schwierig, da plötzlich einfach so zu sagen, hallo, hier bin ich und jetzt alles gut. Ne? Dann erzähl mir mal was über Reiki. Und da habe ich ihr gesagt, weißt du was, verstehe ich jetzt, gut, sorry, dass ich dich angemosert habe, aber wenn wir die jetzt nicht anrufen, dann kommen wir hier nicht weiter. Lass uns die doch mal anrufen, und wenn die
unfreundlich zu dir ist und sagt, wie kommen Sie denn dazu, mich hier einfach so anzurufen und so, dann gebe ich dir nachher ein bisschen Reiki, dann geht es dir wieder besser. Das hat sie dann gemacht und das Erste, was die Frau Koyama dann am Telefon sagte, war, woher haben Sie diese Nummer? Ja, und dann die Chetna hat dann einen typisch japanischen Tai Chi-Tanz am Telefon vorgeführt, so, ja, wissen Sie, ja, diese Nummer haben wir bekommen, sowas in der Art. Und die Frau Koyama merkte dann also, okay, die rückt damit nicht raus und hat dann immer gesagt, was wollen Sie von mir? Ja, wir wollen was über den Mikao Usui wissen. Ja, warum wollen Sie das wissen? Ja, mein Mann, der möchte ein Buch schreiben. Das war eine Idee gewesen, die gar nicht von mir stammte, sondern die kam von einem meiner Schüler, ein Japaner, der hieß Herr Okusono. Der hatte ein paar Bücher über grünen Tee und die Heilwirkung vom grünen Tee geschrieben und er hat gesagt, mein Verlag, der ist interessiert daran, ein Buch über Reiki rauszubringen. Gibt es da eins in Deutschland, was du empfehlen kannst? Ich hatte alles, was es damals gab, gelesen und hatte aber nicht den Eindruck, dass das zuträglich wäre. Habe dann meinen Bruder gefragt, angerufen, weißt du was, sagt er so im Nebensatz, musst du selber schreiben, da gibt's nichts, alles Schrott. Und da habe ich mir gedacht, ja, eigentlich könntest du das ja mal machen. Und der Grund, warum ich das dachte, war folgender. Ich war irgendwann in den Ende der 80er Jahren, war ich bei einem österreichischen Heiler in der Nähe von Linz und weil das so weit weg war für uns aus Düsseldorf, bin ich zu einem Freund, den ich aus Indien kannte, bin ich untergekommen. Und dieser Freund, der Prastan Dachauer, ist ein bekannter Künstler, der war auch Astrologe. Und der Prastan, der hat gesagt, gib mir doch mal deine Daten, Geburtstag, wo und so weiter. Habe ich ihm gegeben und da sagt er dann, malst du? Ich sage, ich kann doch nicht mal einen Hund malen oder ein Haus. Ja, da lachen sich alle drüber kaputt. Schreibst du? Habe ich gesagt, du, ich habe früher mal Gedichte geschrieben, aber da habe ich dann aufgehört, wie ich nach Pune gekommen bin. Und ich erinnerte mich, das haben viele Leute gemacht, viele Künstler, die damals beim Osho waren, die haben eine Zeit lang aufgehört mit ihrer Kunst und haben danach aber wieder richtig angefangen. Ne? Und viele davon sind auch sehr bekannt geworden später. Und da hat der Prastan gesagt, weißt du was, mein Lieber, setz dich mal dran und fang wieder an zu schreiben, du wirst deinen Lebensunterhalt damit verdienen. Ich habe den angeguckt, habe gedacht, na, schön wäre es, glaube ich irgendwie nicht, aber ich habe ihm vertraut. Der war so mein Mentor, der war auch wieder so 25 Jahre älter als ich. Und habe dann angefangen, Gedichte zu schreiben, Haikus. Habe dann ein Jahr lang Haikus geschrieben und bei meinem nächsten Trip nach Deutschland bin ich dann wieder nach Österreich, wieder zu dem Heiler, der mir mit meiner Schuppenflechte helfen sollte. Habe dann beim Prastan wieder übernachtet, habe ihm die Gedichte gezeigt. Der hat gesagt, super geil, aber das ist es nicht. Mach weiter, Junge. Dann haben wir die Sprachschule angefangen und dann habe ich den Lehrplan für den Deutsch- und Englischunterricht geschrieben, mehrere hundert Seiten, beides. Habe ihm das erzählt, sagt er, ja, das ist super, aber das ist es auch nicht, mach weiter. Dann habe ich ein Buch über alternative Erziehung geschrieben, das ist nie veröffentlicht worden, habe ich ihm gezeigt, sagt er, ja, auch super, aber das ist es auch nicht. Und dann ging das los mit dem Reiki, wo mein Bruder sagte, musst du selber schreiben, kam diese Geschichte wieder hoch, dachte ich, okay, das mache ich jetzt. Und dann habe ich mich dran gesetzt. Der Grund für mein Zaudern anfangs war einfach, dass ich mit der Reiki-Geschichte, so wie sie damals erzählt wurde, nicht klargekommen bin. Dass der Usui-Sensei ein christlicher Mönch gewesen sei, dass er der Rektor einer christlichen Schule gewesen sei und so. Das klang alles so märchenmäßig, irgendwas passte mir da nicht und ich habe
anfangs die Reiki-Geschichte nie unterrichtet, weil sie nicht richtig Resonanz hatte mit dem, was ich auch über japanische Kultur wusste und Spiritualität wusste.